Wie wäre es mit einer Blow-Up-Folge über Nick Cave? Diese Woche wird bei der Berlinale This Much I Know To Be True, der neue Dokumentarfilm von Andrew Dominik über den Sänger, vorgestellt. Und das hat uns Lust gemacht, uns die erfolgreiche Beziehung genauer anzuschauen, die Nick Cave und seine Band, die Bad Seeds, schon immer zum Film hatte. Beginnen wir eben mit den zahlreichen Dokumentarfilmen über das Thema. Da wäre zum Beispiel The Road to God Knows Where von Uli Schüppel über die Amerika-Tournee der Bad Seeds im Jahr 1990 mit diversen Archivbildern von der Maske und von Proben bis zum Schluss eines leidenschaftlichen Konzerts, wie immer bei Nick Cave. Ansonsten hatte Andrew Dominik unlängst schon mit Nick Cave and the Bad Seeds einen Dokumentarfilm über die Aufnahme des Albums Skeleton Tree gedreht. Ein besonderes Album, da es kurz nach dem tragischen Tod von Nick Caves Sohn komponiert und aufgenommen worden war. Ein Film, in dem der trauernde Sänger sich mit dem Gefühl, alles verloren zu haben, auseinandersetzt. My voice. My iPhone. My judgment. My memory, maybe. Fuck. Vergessen wir auch nicht 20.000 Days on Earth, den Ian Forsyth und Jane Pollard 2014 drehen. Ein verblüffender Film zwischen Doku und Fiktion, in dem man Nick Cave beim Erwachen, bei der Arbeit an seiner Schreibmaschine und bei seinem Therapeuten sieht. What's your earliest memory of a female body? Huh? What's your earliest memory of a female body? Ein Dokumentarfilm, in dem man Nick Cave hier mit seinem Kollegen Warren Ellis suchen sieht. She's from a city where there is no. Well, aber in dem man Nick Cave vor allem finden sieht. Childhood days, shimmer in a haze. Give us a kiss. Was noch? Nun, Nick Cave war ab und zu Schauspieler in ein paar Spielfilmen. Hier platinblond in Johnny Suede von Tom DiCillo mit einem unglaublichen Look an der Seite von Brad Pitt, der ebenfalls einen unglaublichen Look hat. Brains out of some poor slob. Und letztes Jahr in The Electrical Life of Louis Wayne hatte er ein kleines Cameo als H.G. Wells, einem Bewunderer des Katzenmalers Louis Wayne. Desperately require the most generous help of cat lovers and right-thinking people everywhere. Diese Katzenliebe erinnert uns daran, dass Nick Cave 2009 auch der Poet und Erzähler dieses Kurzfilms The Cat Piano von Eddie White und Ari Gibson ist. Hip cats that went scat. Buskers with open mouth hats hungry for a feed. Was noch? Nun, Nick Cave hat zahlreiche Filmmusiken komponiert. Und das fast immer mit Warren Ellis. Zunächst für fast alle Filme von John Hillcoat, insbesondere für The Road, in dem Nick Caves Musik das Wandeln durch eine apokalyptische Welt von Viggo Mortensen und dessen Sohn begleitet. Und immer noch für John Hillcoat sind da noch zwei besondere Fälle. 1988 der erschütternde Film Willkommen in der Hölle, in dem der junge Sänger in einem australischen Hochsicherheitsgefängnis den Insassen Maynard verkörpert, der von Anfang an auffällt. Drugs in the health system. Here goes the neighborhood. Und 2005 der Western The Proposition, tödliches Angebot mit Guy Pearce im grausamen Australien Ende des 19. Jahrhunderts. Ein Film, für den Nick Cave sowohl Musik als auch Drehbuch schreibt. Was noch? Nun, abgesehen von John Hillcoat und Australien begleiten Nick Caves instrumentale Kompositionen noch andere Filme, die in anderen Ländern spielen. Zum Beispiel in Algerien im Krieg in Den Menschen so fern von David Olufen mit wieder Viggo Mortensen, aber diesmal mit Reda Kateb am Rand der Wüste. Aber in War Machine von David Michaud auch in Afghanistan, wieder im Krieg, mit Brad Pitt als hochrangigem Soldaten.
Und dann natürlich in Amerika, vor allem in Hell or High Water von David Mackenzie, mit einer Begegnung der Spitzenklasse zwischen Nick Cave und Jeff Bridges, wobei Jeff offensichtlich Schlafstörungen hat. Und dann der Klassiker schlechthin, die Ermordung des Jesse James durch den Feigling Robert Ford, wieder von Andrew Dominik, mit einem allgegenwärtigen Soundtrack, der die Erzählstimme aus dem Off begleitet. He was growing into middle age and was living then in a bungalow on Woodland Avenue. Gegen Ende sieht man zur Krönung Nick Cave persönlich als Barden. And he stole from the rich and he gave to the poor. Nick Cave ist also ein reisender Musiker und es ist nicht verwunderlich, dass er mit Bruno Coulet das Lied To Be By Your Side für den Dokumentarfilm Nomaden der Lüfte von Jacques Perrin komponiert hat. Cross the oceans, cross the seas, over forests of blackened trees, valleys so still we dare not breathe, to be by your side. Was noch? Nun, Nick Cave hat außerdem im Laufe der Jahre eine besondere Beziehung zu Wim Wenders entwickelt. Zum Beispiel hat er das Lied Far Away So Close für den Film In weiter Ferne so nah komponiert. Und auch in The Soul of a Man, dem Dokumentarfilm, den Wim Wenders dem Blues gewidmet hat, singt Nick Cave ein Lied von J.B. Elliott. Außerdem gefällt uns ein Auftritt ganz besonders. In Die schönen Tage von Aranjuez. Das Lied Into My Arms erklingt aus einer Jukebox. Into my bevor am Klavier Nick Cave persönlich erscheint. When I believe in love. Ansonsten wurden auch noch andere Lieder von Nick Cave im Film zitiert, wie Red Right Hand in Scream, Schrei von Wes Craven, um die Paranoia einer Stadt zu untermalen, die von einem Serienkiller bedroht wird. Ein Zitat, das uns an die Serie Peaky Blinders, Gangs of Birmingham, mit seinem berühmten Vorspann erinnert. Wo wir schon bei Serien sind, möchten wir auch die Folge Zimmer 33 aus American Horror Story mit dem unvergleichlichen Intro aus Jack the Ripper anführen. Are you looking for Liz? No, we are looking for you. Aber auch zur Eröffnung dieser Folge aus der Serie Fear the Walking Dead, das Lied Death is Not the End, das, als die Zombies herumstreichen, einen ganz neuen Sinn hat. Just remember that death is not the end. Und vergessen wir nicht am Ende dieser Folge aus der zweiten Staffel von True Detective dieses ergreifende Zitat von All the Gold in California. All the gold in California is in a bank in the middle of Beverly Hills. Kurz und gut, wenn man dann noch Kate Winslet dazu nimmt, die in Romance and Cigarettes mit der Stimme Ute Lempers Little Water Song singt. Und Colin Farrell im Wald in The Lobster, der leise Where the Wild Roses Grow singt. She stared in my eyes and smiled, and her lips were the color of roses. Wenn man den Soundtrack aus Die Ermordung des Jesse James dazu nimmt, den Stéphane Brisé am Anfang von Der letzte Frühling einsetzt. Und den Soundtrack von The Road, den Denise Ergüven in dieser Schlüsselszene in Mustang einsetzt. Dann kann man sagen, dass die Musik von Nick Cave, ob instrumental oder gesungen, im Film überall ist. Sowohl in Filmen von F.G. Ossant, das Lied Stranger Than Kindness in Dr. Chance, Stranger than kindness, als auch in Animationsfilmen für die breite Öffentlichkeit, der Titel Ain't No Good im zweiten Teil von Shrek.
thing that's well understood. Ja, Nick Cave ist überall. Sogar in der Harry Potter-Reihe. Hier in Harry Potter und die Heiligtümer des Todes, das Lied Oh Children, um den zögerlichen Tanz von Harry Potter und Hermine rhythmisch zu begleiten. Und das alles hat uns wie immer Lust auf ein Ranking gemacht. Deswegen geht es jetzt los mit unserer traditionellen, völlig subjektiven Top 5 der besten Liedzitate von Nick Cave im Film. Jedenfalls für uns. Unsere Nummer 5. Kommen wir zurück zur Serie Peaky Blinders. Denn nicht nur beginnt der Vorspann jeder Folge, wie gesagt, mit dem Lied Red Right Hand, sondern es begleiten auch noch andere Titel von Nick Cave die Serie. Besonders zu Beginn der zweiten Folge der vierten Staffel diese Klaviervariation von The Mercy Seat. Zum Weinen schön. I began to warm and chill to objects in the fields. A ragged cup, a twisted mop, face of Jesus in my soup. Those sinister dinner deals, meal trolleys, wicked wheels, and the mercy seat is awaiting, and I think my head is burning, in a way I'm yearning to be done with all this weighing up the truth, an eye for an eye and a tooth for a tooth, and anyway I told the truth, and I'm not afraid to die. I'm afraid I told a lie. Unsere Nummer 4. Der recht junge Film Idiot Prayer, der außergewöhnlich ist, da er während des Lockdowns entstand. Nach Absage seiner Konzerte Anfang 2020 beschließt Nick Cave, im Juni im Alexandra Palace in London ein sehr privates Konzert zu geben. Allein mit seinem Klavier im leeren Raum. Es herrscht tatsächlich ein wenig Friedhofsstimmung. Aber mit Nick Cave ist der Gedanke an Wiedergeburt nie weit weg. Vor allem, als er zum Lied Idiot Prayer ansetzt. They're taking me down, my friend. They usher me off to the end. Will I bid you adieu? Will I be seeing you soon? If what they say round here is true, then we'll meet again, me and you. My time is at hand, my dove. They're gonna pass me to that room above. It's heaven just for victims, dear, where only those in pain go. Well, it takes two to tango, and we'll meet again, my love, I know. Unsere Nummer 3. Kommen wir zurück zu The Road von John Hillcoat, denn der Soundtrack des Films ist möglicherweise unser Lieblingsstück des Duos Nick Cave und Warren Ellis, besonders bei der Eröffnung des Films. Eine karge, fast trockene Musik, die so schön mit der Stimme von Viggo Mortensen und der verwüsteten Kulisse der zukünftigen Welt verschmilzt. The clock stopped at 1:17. There was a long shear of bright light, then a series of low concussions. I think it's October. But I can't be sure. I haven't kept a calendar for years. Each day is more gray than the one before. It is cold and growing colder.
as the world slowly dies. No animals have survived, and all the crops are long gone. Unsere Nummer 2 ist offensichtlich Der Himmel über Berlin von Wim Wenders, denn der Film enthält Szenen, die eine ganze Generation kennzeichnen. Unmöglich, um diese Szene herumzukommen, wenn man das Kino der späten 80er Jahre entdeckte. Die Ankunft in Berlin von Nick Cave und den Bad Seeds für eine Live-Performance von From Her to Eternity vor den Augen von Otto Sander in Schwarz-Weiß und von Bruno Ganz und Solveig Dommartin in Farbe. One more song and it's over. But I'm not gonna tell you about a girl. I'm not gonna tell you about a girl. I wanna tell you about a girl. You know, she lives in a room 29. Well, it's one right on the top of mine. I start to cry. I start to cry. Und schließlich unsere Nummer 1. Wir legen Wert darauf, diese Top 5 mit dem Dokumentarfilm 20.000 Days on Earth zu beenden. Denn wir können zweifellos bestätigen, dieser Film von Ian Forsythe und Jane Pollard ist großartig. Besonders diese denkwürdige Szene. Das Lied Jubilee Street, eines unserer Lieblingslieder, zu Archivbildern, die sich schon bald in die Gegenwart eingliedern. Aber um diese letzte Szene richtig genießen zu können, setzen wir, einmal ist kein Mal, unseren Abspann vor den Ausschnitt. Mit den Filmtiteln, den Filmemachern und Filmemacherinnen, den Rechteinhabern und noch 2, 3 anderen Dingen. Hier. Und nun also die Bad Seeds in ihrem Element. Angeführt von unserer großen Liebe Nick Cave. Bis in alle Ewigkeit. I am alone now. I am beyond recriminations. The curtains are shut, the furniture is gone. I'm transforming, I'm vibrating, I'm glowing. Yeah, look at me now. I'm transforming, I'm vibrating, look at me now. Yes, I am flying. Yeah.
In the end, I'm not interested in that which I fully understand. The words I have written over the years are just a veneer. There are truths that lie beneath the surface of the words. Truths that rise up without warning like the humps of a sea monster and then disappear. What performance and song is to me is finding a way to tempt the monster to the surface. To create a space where the creature can break through what is real and what is known to us. This shimmering space where imagination and reality intersect. This is where all love and tears and joy exist. This is the place. This is where we live.